sind ein spanisch-deutsches Ensemble. Unsere Cellistin Constanze und unsere Blockflötistin Paula kommen aus Deutschland. Und unsere Cembalistin Sarah und ich kommen aus Spanien. Sarah, Constanze und ich haben uns in der Hochschule für Kunst in Bremen kennengelernt und andererseits Paula und Sarah bei der Trigonale in Österreich. Sie haben dort zusammen musiziert und hat sehr gut geklappt. So gut, dass sie haben sich entschieden, ein neues Ensemble zu gründen. Sie haben uns gefragt, mich und Constanze, und so ist Marcias Barock geboren. Marcias war ein Satyr der griechischen Mythologie, der dem Dionysos-Kult angehört hat und der hat den sogenannten Aulos, eine Doppelflöte, gespielt und hat Apollon, also den Gott der Künste, zum musikalischen Duell herausgefordert. Und die Musen sollten das Urteil fällen und sie haben tatsächlich entschieden, dass Marcias der bessere Spieler sei. Darüber war Apollon natürlich sehr frustriert und Marcias wurde sehr dafür bestraft. Wir haben sehr unterschiedliche Persönlichkeiten, aber wir verstehen uns sehr gut und wir ergänzen uns. Das wollen wir gerne beim Musizieren zeigen und deshalb spielen wir gerne Musik, die sehr kommunikativ ist und wo jedes Instrument sich einzeln zeigen kann. Was wir auch gerne machen, ist zeitgenössische Musik auszuprobieren und auch alle verschiedenen Stile, die für die Besetzung passen, in unseren Programmen zu mischen. Von Frühbarock bis zum 21. Jahrhundert. Die Sonate von Castello für drei Obligatinstrumente und Continuo eignet sich fantastisch dafür, gerade diese freie Kommunikation der verschiedenen Klangfarben der Instrumente auf der Bühne zu erfahren und zu experimentieren, zusammen mit dem Publikum. Das Stück steht auch für eine Zeit, in der sich die Instrumentalmusik von der Vokalmusik abgrenzt und emanzipiert und ihre eigenen Farben und ihre eigene Stimme findet. Und genau das wollen wir auch als Ensemble mit verschiedenen Repertoire und mit den verschiedenen Klangfarben unserer Instrumente arbeiten und unsere Stimme mit dieser Musik finden gemeinsam.